Ja, ich nehm ein Whisky. Komm, hau rein. Wieso hab ich Whisky in der Bierpulle gekriegt? Ich weiß nicht, vielleicht müsste ich sparen. Jetzt nehm ich ein Bier ab. Krieg ich denn... Ne, ich dachte, jetzt krieg ich ein Whiskyglas, aber ist nicht so. Au, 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 das wird hart hier. Hey, das war mein Drink, nicht deiner. Ja. Wie sind Sie denn drauf? Stößt für ein Wehkumpel. So, Prost. Unglaublich. Das Bier war auch schon mal besser. Oh, sag. Wir haben noch gar nicht so viel getrunken, jetzt hör auf. Lass es, dreht dich um. Oh, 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 na warte. So. Komm, geh weg da. So, der kriegt auch noch eine mit. Was ist denn mit dir? So. Also, ey, hier. Einmischen, die Scheiße. Ich glaub, mein Schwein schreift. Wie, wo bist du? Wir nehmen hier den Schuppen auseinander, wie in guten alten Zeiten. Oh, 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 ihr Zeuge. Nixer. Ach, Bäm. So, wer wadert? Wo? Wo ist mein Hut? Ja, guck mal, jetzt sind es alle weg. Der liegt ja mitten am Teppich. Der Hut. Wo ist er? Ach, da ist er. So. Was willst du? So. Boah. Sag mal, machst du schon wieder Stress hier, oder was? Die zwei haben gelacht. So. Ich glaub, mein Schwein pfeift. So. Echt. Raus mit dir. Ey. So. So, mal, jetzt lass ich doch mal in Ruhe hier. Was? Ihr habt doch... Das geht gar nicht. So. Nicht mit dem Indianer. Oh. Mist. Alles schief gelaufen. Ja. Hallöchen, ma'am. Hallöchen. Juhu. Medlnaths. Wo wollt ihr hin, Mädels? Mit Bartí zu Ende? Ja, guck mal, die zischen einfach ab.